T4. Also Leute, ich sag's euch, derjenige, der vorhat, ein T4 zu machen, da muss sich da schon einstellen, ein paar Wochenende mehr zu arbeiten, wie gedacht. Ne? Hier haben wir gedacht, hier ist nicht so viel. Und dann haben wir alle Bleche hier gefertigt. Das war Blech Nummer 1. Ich hole kurz Blech Nummer 2. Das ist jetzt sehr wichtig, derjenige, der hier jetzt ein T4 restaurieren möchte oder machen möchte. Das Tutorial ist schon sehr, sehr, sehr gut, Leute. Jetzt passt auf, wir haben das Blech hier rausgetrennt und das Blech ist genauso, wie ich das rekonstruiere. Ich habe hier einen 1,3 mm DC01 Stahl genommen. Warum nehme ich den so stark? Weil ich den Rest hier drauf verbinde und hier kommt wieder Spritzwasser und Co. Es kann auch sein, dass man mal hinten irgendwie mal was tuschieren tut und dann soll er sich nicht so schnell verbiegen. So, jetzt habt ihr hier Blech Nummer 1. Das würde ich euch gleich hier fixieren mit einer 10er. Und ich hebe das aber jetzt erstmal so. Das innere Blech, oder finde ich hier jetzt eine 10er? Jetzt, Moment. Jetzt haben wir hier das äußere Blech. Ja? Ich hebe das jetzt nur so stark ran und jetzt kannst du hier mal das Video aufnehmen, wie das hier passt. Und das passt einwandfrei und ich würde das nämlich kleben alles. Ich würde hier nur ein paar Arretierungspunkte mit der Schweißnaht machen. Ansonsten würde ich alles mit dem Karo-Kleber kleben, so dass da auch später nichts rosten kann. Aber das kommt dann im Video 3, wie wir das alles machen, wie wir das alles grundieren müssen. Das machen wir jetzt nach dem Sandstrahlen. Deswegen wollte ich euch jetzt das Video nicht enthalten und euch mal zeigen, wie wir dann die Bleche hier vorbereiten. Die äußere Seitenwand, seht ihr, hier die innere Seitenwand passt 1:1 super da drauf. Und wir haben hier alles hart gelötet, das heißt, die Schweißnaht rostet nicht. In dem Fall wäre das jetzt auch nicht schlimm gewesen, da wir von vorne und hinten grundieren können. Aber ich habe halt so in der Oldtimer-Restauration ist das Löten viel, viel besser, weil die Schweißnaht bricht nicht, also die ist stabiler wie das ganz normale Stahlschweißen. Hier würden wir alles punkten, also per Punktschweißverfahren und hier passt dann jetzt alles einwandfrei. Und das haben wir alles selber gemacht. Und danach fuchtel ich da rum. Ich höre da die ganze Zeit da, ich tue ein bisschen Unterbodenschutz wegkratzen mit dem Fingernagel, guck da, mach da und dann hört sich das immer heller an und danach sehe ich, genau da, wo die hintere Klimaanlage sitzt, ist ein kleines Loch. Das war ein ganz kleines Loch, ne? Und ich habe den so frei bekommen mit der Hand. Jetzt musst du Anhängerkupplung wegmachen. Die Anhängerkupplung, die 6 Schrauben und davon die 4 waren so fest schon mal rund. Die wollte jemand wegmachen, aber hat es nicht hingekriegt. Und wir kommen auch wegen dem Gastank nicht so gut hin, um eine Nuss draufzuschlagen. Das heißt für uns, wir müssten da unterm Auto alles runterflexen, die ganzen Bolzen. Das war ein Horror. Ich habe gestern gut geschlafen, also ich war schon kaputt danach. Jetzt zeige ich euch mal, wie das von der anderen Seite aussieht, also von der inneren Seite. Und erstmal diese Verkleidung hier rausmachen. Ist auch nicht so einfach, ohne irgendetwas kaputt zu machen, weil die ganzen Kunststoffteile sind sehr brüchig. Ich muss sehr viele Kunststoffteile selber nochmal neu kaufen. Hier ist jetzt die Klimaanlage. Ja, man denkt sich, oh, ist ja alles schon freigelegt. Nee, ist es nicht. Da sind solche Schellen. Ja, das sind so Pressschellen oder Pressverbindungen. Ich kriege die hier nicht raus und wenn, wer macht die mir wieder rein? Also ich kenne niemanden, der sie mir hier reinpressen tut. Oder ihr kennt jemanden, also ihr kennt ja natürlich im Internet. Ja, jetzt schreibt jeder, ja natürlich Bruder, das geht mir hin und so. Also hier im Ländle finde ich, muss ich erst recherchieren, wer das mir machen kann. Und jetzt habe ich hier ein Riesenproblem. Ja? Das Blechanfertigung vielleicht 20 Minuten, aber das Drumherum hat mich gestern 5-6 Stunden gekostet, bis ich die Anhängerkupplung weg hatte, bis ich den Auspuff weg hatte. Aber egal, das sollte so sein. Deswegen haben wir da jetzt den Oberflächenrost noch gesehen, das ich gerne mitmachen würde, so dass wenn ich zum TÜV vorfahre, der sagt, oh, einer der schönsten T4s. Ja, wir machen den untenrum richtig schön sauber. Dafür stellen wir das Fahrzeug jetzt
raus und deswegen habe ich ja jetzt schnell noch das Video machen wollen, bevor wir die Felgen einbauen, weil der kommt jetzt vor die Werkstatt, vor die Garage, wir tun den hochbocken, ich gehe nachher zum Baumarkt, hole mir Sand und dann werde ich heute draußen ein bisschen Sand strahlen, wir haben schönes Wetter, wir werden ein paar Autos wegstellen, dass da die nicht mit Sand voll werden, aber ohne Sandstrahlen, nur mit der Drahtbürste ist das da nichts, ne? Also auch mit FFP2 oder neu patentierte Atemschutzmasken bist du da drunter bei 30 Grad, du gehst kaputt, das beschlägt sich alles und so gut bin ich gar nicht ausgestattet. Deswegen einmal ein Tuch drüber, ein Palästinensertuch, dann Sandstrahlen draußen, dann läuft das. Dann tun wir noch heute wahrscheinlich den Rostummann da drauf, so dass er schön bis morgen ziehen kann oder beziehungsweise reagieren kann. Und danach kommt die Epoxy-Grundierung. Nach der Epoxy machen wir ein 3:1 Chassis-Farbe drauf. Das heißt, es ist eine Farbe, die speziell für so Chassis mit Rost gemacht, entwickelt wurden. Die kommt drauf und danach tun wir die Versiegelarbeiten machen. Das heißt, abdichten, die Schweißnähte, die Kanten und werden dann neu abgedichtet, schön dick, auch wie original. Und danach kommt noch eine Nahtabdichtung auf die abgedichtete Stelle. Und die muss zwischentrocknen, ansonsten bildet die Nahtabdichtung das gleich versiegelt sauerstofffrei und danach hindert es die Durchtrocknung von dem Acryl, was wir davor benutzt haben. Das heißt, wir brauchen jetzt alleine nur für die Versiegelarbeit mit Trocknungszeiten, mit allem zusammen 4-5 Tage. Und in den 4-5 Tage machen wir jetzt natürlich zwischendurch jetzt Antonio seinen Fünfer fertig. Da machen wir jetzt Videos, wie wir das alles zum Lackieren vorbereiten, wie wir was spachteln tun, wie wir grundieren werden. Und ja, Content haben wir genug, aber ich wollte euch den Bus zeigen und dann zeigen wir kurz noch die Seitenwand. Manche haben mir geschrieben, was kosten die Bleche, dies, das, das. Also manche Bleche, die sehr primitiv sind, die kaufe ich nicht, das ist mir zu teuer, da kann ich mein Geld gleich aus dem Fenster rausschmeißen. Und das untere Blech haben wir wieder hier gefertigt. Ihr seht, das ist noch nicht geschweißt, alles mit Klammern, aber sehr stabil. Dann haben wir hier alles neu reingemacht. Ihr seht, wir haben hier die Distanz, das sind so Schweißklemmen mit dem perfekten Abstand später hier Kusi zu löten. Wenn ihr zu eng aneinander seid, dann kann es sein, dass er später dann an der Schweißstelle Probleme hat. Der Abstand ist sehr hervorragend. Man tut natürlich zuerst das Blech hier unten bündig an der Kante machen, dass wir keinen Spachtel zum Ausgleich später brauchen oder verzinnen. Das heißt, wir fangen von der Ecke an, machen da ein paar Punkte und danach schweißen wir das so hier 1 cm, da 1 cm, da 1 cm. Wir würden alles mit dem Hitzeblocker dann hier alles einfüllen, also beschichten, so dass die Temperatur nicht auf die Seitenwand nach oben abspringt und danach mir so Wellen hervorrufen kann. Und warum tun wir deswegen Kusi löten? Weil Kusi löten ist ein kaltes Verfahren. Man bringt nicht so viel Temperatur rein und es verzieht sich nicht so stark und die Schweißnaht, wie gesagt, rostet nicht. Drumherum rostet es, aber wir kommen hier zum Versiegeln perfekt hin, indem wir die Verkleidung wegbauen, können wir hier die ganze Versiegelarbeiten machen. Aber wenn ich später das Auto dann verkaufe, kann ich das mit einem guten Gewissen machen. Und ich meine, den einen oder anderen, der das Video anschaut, oder später vielleicht der Kunde selber kann sich dann sein Auto, wo er bei uns erworben hat, dann anschauen und sehen, wie wir da an dem Auto gearbeitet haben. Ja, wenn ihr irgendwelche Fragen habt, könnt ihr das gerne in den Kommis schreiben. Generell schreibt irgendwas in den Kommis rein. Ja, das tut ein bisschen den Algorithmus pushen. Ich würde mich über jeden Like freuen und abonnieren nicht vergessen. Dankeschön. So, liebe Leute, ich habe jetzt mal den Luftfiltereinheit weggemacht, den Spritzwasserbehälter und da hat sich jemand wohl gefühlt. Ne? Aber nichtsdestotrotz müssen wir da die Bleche reinschweißen. Und den vorderen Träger mache ich dann auch komplett neu rein. Jetzt läuft der Kompressor nebenher. Und dieses Blech würde ich jetzt hier selber in Form bringen, beziehungsweise ich bin gespannt, ob ich das hier mit der Rundung hinkriege. Das ist mit ein bisschen Arbeit verbunden, aber wie gesagt, wir müssen die Arbeit richtig machen. Auch hier sehe ich so Hilfsrahmen an den Dreiecksrahmen hier, dass da hier auch Durchrostungen sind. Das würde ich dann auch neu machen. Deshalb müssen wir natürlich die ganzen Schrauben lösen. Ich möchte eigentlich den Kühlerpaket noch drin lassen, also das heißt, ich muss den irgendwo hier abfangen.
und wird dann den vorderen Träger auch rausmachen, den bestellen wir neu. Das lohnt sich auch nicht zu pulvern, ja, also das muss weg und ein neues eingebaut werden. Vielleicht finde ich hier irgendwas von Kleinanzeigen. Aber ja, jetzt machen wir dieses Blech hier, ne? So, servus Leute. Ich habe ja jetzt vorne am T4 angefangen und da habe ich natürlich ja in dem Stehblech so oder so den Rost gesehen und ich mache ja den Rost immer großflächig weg und gebe mir da mit der Blecharbeit ein bisschen Mühe. Ich habe da so einen kleinen Fetisch und ich zeige euch jetzt meinen Tricks, wie ich das so hinkriege und normalerweise kann das jeder, ne? Jetzt haben wir extra wir haben noch nicht sauber gemacht, weil ich eigentlich Tempo halten möchte und eigentlich für die Videos keine Zeit habe. Jetzt gerade nicht, aber wir müssen am Ball bleiben, ja? Jetzt passt auf, ich habe hier Durchrostungen hier im Holmen und ich habe das jetzt mit dem Klebeband, die erste Fläche habe ich jetzt mit dem Grün abgesetzt, ja? Die Kante habe ich schön hier angelegt und jetzt weiß ich, hier muss ich die erste Umlenkung machen, also abkanten. Das untere habe ich in Braun gemacht. Ja, seht ihr das? Und das ganz äußere wieder in Grün gemacht. So weiß ich 100%, wenn ich die jetzt ausfalten tue, dass das passt. Jetzt habe ich noch zwischen den Klebebändern so einen transparenten Klebeband gemacht. Wir würden dann wie ein Geschenkspapier das Ding öffnen, auf dem Blech anzeichnen und dann würden wir alles abkanten. Sollen wir es zusammen machen? So, passt auf. Jetzt nehmen wir das Klebeband hier weg. Das hebt so oder so nicht so gut, weil da ja Wachs und Bodenschutz und alles Mögliche drauf ist. Aber mit Gefühl alles, ne? Nicht einfach so runterreißen. Weil wir haben da, ja, wir wollen das zweimal da versuchen. So. So, jetzt haben wir das Profil. Ja, nicht so, wie ich es haben wollte, aber passt. So, und jetzt muss man das so auf dem Blech übertragen. Und später legt man das alles so aufeinander und dann hat man die Form. Ne? Gehen wir auf die Werkbank. So, wir nehmen hier auch 1,3 mm starkes DC01 Blech und werden jetzt hier die Form, wie gesagt, 1:1 übertragen. So, wenn es jetzt ein bisschen anders wird, ist nicht schlimm. Ich nehme jetzt hier von der Innenseite ist eine gerade Kante, die suche ich mir immer aus, so rechtwinklig. Und dann muss ich hier nur entlang bzw. schneiden. So. Und warum ich jetzt das so farbig abgegliedert habe, später kann ich die abmachen, hier hinlegen, anzeichnen, wo ich umlegen muss, kann ich das wegmachen, umlegen und wo ich dann umlegen muss. Und ich habe meine Schablonen wieder fertig, die kommen aufs Lager. Und wenn das nächste Mal dann ich sowas habe, dann muss ich da nicht wieder Schablonen entnehmen, sondern habe ich dann alles direkt da. Und gut, ne? So. Durch das Schneiden wird es krumm und mit dem Hammer treibt sich das wieder ein bisschen breiter. Deswegen mache ich das jetzt damit, kurz mit der Rollenstreckmaschine rein. In der Abkantbank arbeitet man auch viel, viel besser, wobei ja, so ein starkes Blech kann meine Abkantbank gar nicht.
So, jetzt ist das Ding wieder kerzengerade, da wir auch nicht was Dünnes nehmen, sondern schon dickeres Material, ist das schon gut. So, jetzt geht's weiter. Ja, wir machen jetzt die Umlegung und legt es jetzt dahin, so wie ich das davor angelegt habe, so ungefähr. Spaß. Jetzt nehme ich das Lineal, lege es da auch und zeichne das an. Normalerweise mit einer Anreißnadel, genau. So. Jetzt habe ich das. Jetzt nehme ich hier diese zweite Bezugsfläche, die da gepasst hat, lege die da genauso an, wie sie da angezeichnet wird. Seht ihr? Die Striche, die 3 Striche, die tun wir da anlegen und danach geht es hier los. Zack. Ja, wobei in der Mitte stand besser. So. Um hier umzulegen, muss man hier noch diesen Schnitt machen. So wird man den hier anlegen, so dass wir hier an der Kante sind. Und hier müssen wir dann genau, wo es sich umlegt. So. Also das Stückchen muss hier noch radiert werden. Dann können wir die alle umlegen. Ne? Das ist ja sehr starkes Blech. Und ich habe ja hier so 90 Grad Metallstange hier dran. Ich habe die jetzt mit 2 Zimmermann-Klemmen hier befestigt. Eine Hand in der Mitte Druck und danach so nah wie möglich rum. So. Wir müssen da auch jetzt nicht so stark ein 90 Grad haben, aber würde auch gehen, indem wir hier drücken. So, jetzt haben wir die erste Mal geschafft. Nach vielem Klopfen und Machen und Tun habe ich das Blech mit einmal hin. Das wird man dann nachher so hier verpunkten, dann die Bolzen vor den Schlossträger. Aber der passt jetzt mit einmal hier so richtig perfekt rein. Ihr seht, hier oben würde ich jetzt so eine gesunde Lasche lassen, da würde ich es dann punkten. Und alles, was richtig fett verrostet ist, kommt raus. Und an der anderen Seite passt auch. Dann haben wir jetzt alles fertig. Aber ich schwitze. Heute ist auch noch warmes Wetter. Und das Problem war hier, den Drall, den Dreh reinzubekommen. Aber geht mit Wagenheber, mit dem, mit das, mit das, haben wir das hingekriegt. Peace. So Leute, ich bin fix und fertig. Ja, ich habe das jetzt durchgezogen wie ein Löwe. Die rechte Seite haben wir komplett fertig gemacht. Ich kann meine Hände nicht mehr bewegen. Aber sieht sehr entspannt, sehr gut aus und ist stabil geworden. Ich könnte mich noch mehr verkünsteln,
aber es langt. Ja, ehrlich, das ist ein Fass ohne Boden geworden. Kauf kein Auto vom Landschaftsbauer oder sowas, ich sag's euch, ja, oder Auto aus München oder aus Österreich. Das war jetzt echt, ich denke, von den Rost her einer der stärksten Multivans. Wobei ich habe noch schlimmere gesehen. Das Schöne war, es hat niemand was versucht davor, ja, das war schön. Und das ging dann relativ gut. Also wir müssten da nicht so U-Schutz und Dichtmasse und Scheibenkleber wegmachen. Jetzt zeigen wir euch mal, wie wir da jetzt das hier fertig gemacht haben. Wir haben hier überall dieses dicke Blech genommen, DC01. Und ich habe hier, die Umwalzung war normalerweise nach innen. Ich habe die draußen hier gepunktet. Ähm, Der Steg war hier komplett durch mit der Innenseitenteil. Das haben wir mit einem Blech gemacht hier, auch mit, mit 1,3 mm Blech und haben das dann alles schön miteinander hart verlötet. Hier haben wir es ja, wie 5 mm überlappt, aber davor natürlich geprimert und wir kommen da auch später zum Versiegeln sehr gut hin, wie von oben, von unten wie von oben. Wir haben die Punkte alle hart gelötet, das würden wir dann morgen und so verschleifen. Alles Epoxy grundieren, hier seht ihr auch alles schön akkurat. Das würden wir dann alles so mit Nahtabdichtung fertig machen. Hier diese Querträger oder was das ist, das hat nämlich noch so einen Drall und das ist natürlich Arbeit gewesen. Haben wir auch alles schön hier gepunktet und sieht alles sehr schön, sehr entspannt aus. Gefällt mir sehr, muss ich sagen. Ich meine, ist ja auch ein älteres Fahrzeug. Ja, es ist ja nicht so, dass wir jetzt hier einen Fusch gemacht haben oder sowas. Das ist wirklich sehr massiv. Das rostet dann nie wieder durch oder fängt an zu rosten. Wir würden hier noch Tiefstellen haben mit Sandstrahlen. Das habe ich bei der anderen Seite schon gemacht. Du musst aufpassen, dass du mit der Kamera, mit deinem Finger nicht die Kamera erwischst. Gell? Jetzt habe ich hier die Stellen schon Sand gestrahlt und Vorsicht mir halber habe ich noch mal einen Rauschenbanner drauf gemacht. Und hier habe ich das Blech hier schon fertig. Und ich mache hier diese Sicke nach dem Schweißen, nachdem wir Temperatur reingebracht haben, werden wir das dazu dengeln. Aber so haben wir jetzt das Blech hier die Innenkante und wo wir dann später das innere Blech dann wieder miteinander verbinden werden. So wird das dann jetzt später draufgeschweißt. Sehr gut. Und ich muss natürlich dieses Blech noch hier fertigen. Und deswegen habe ich es ja auch weggemacht. Eigentlich war das Blech dort nicht so arg betroffen, aber nichtsdestotrotz, um dieses Blech zu tauschen, muss ich leider dieses Blech auch wegmachen, dass ich da überhaupt hinkomme. Wisst ihr, was ich am meisten hasse? Elektrik-Steuergeräte und sowas weglegen und sowas. Ich hasse es. Ja, und ich muss jetzt morgen, hier seht ihr noch den ganzen Sand, und innen natürlich nicht Sandstrahlen, weil ich alles das neu reinmachen werde. Und unten der Querträger ist hier sehr gut. Ich würde aber die Laschen, wo die miteinander das Bodenblech hier mit verbindet werden, würde ich hier neu machen. Fertig aus, dann weiß ich auch, da ist nichts Rost zwischen den zwei neuen Blechen. Auf der anderen Seite hier, ich bin schneller ja, mit dem Roller hier, haben wir schon alles reingeschweißt oder reingelötet. Sieht sehr gut aus, das war auch am Video davor eigentlich. Und das, was wir jetzt noch bei dem Fahrzeug machen müssen, ist hinten rechts. Und dann ist der T4 soweit eigentlich zu Ende geschweißt. Ich habe jetzt mal die ersten Flächen so ein bisschen abgeknetet, um zu gucken, wo ich noch vordrücken muss und sowas. Aber es sieht sehr gut aus. Also ich habe nicht so viele Flächen. Die Scheiben lassen wir auf jeden Fall drin, weil wir am Scheibenrahmen und so nirgends Rost haben. Da gibt wir uns die Mühe mit dem Stegoband, dass wir das alles schön abkleben. Und hier haben wir natürlich die Ecke auch neu reingeschweißt mit dem inneren Blech zusammen. Und alles sehr gut. Später werden wir, wie gesagt, alles mit dem Pinsel Epoxy grundieren und dann geht es dann weiter nochmal Acrylfüller drauf. Nach dem Acrylfüller kommt dann die Nahtabdichtung mit dem Pinsel und dann kommt die Nahtabdichtung mit der Spritzpistole, so dass wir die Originalnaht, wie original im Werk verspritzt wurde, auch nachahmen. Und
Ganz am Schluss kommt dann nochmal die Hohlraumkonservierung und dann geht es mit dem Lackieren los. Aber das Wichtigste ist immer, ja, ihr müsst die härtesten Stellen als erstes machen. Lasst die nicht zum Schluss. Also das, was ihr überhaupt keinen Bock habt, das müsst ihr als erstes machen. Und das haben wir jetzt heute gemacht. Ich wollte hier nicht rumeiern und habe mir gedacht, nee, wir müssen da vorne jetzt Vollgas geben, weil das später bremst es uns extrem. Und die Halle ist jetzt einmal dreckig gewesen, die Garage. Morgen heißt es, alles schön mit dem Hochdruckreiniger sauber machen, wird uns auch noch 2, 3 Stunden rauben. Aber das meiste ist getan. Ne? Also das ist jetzt vorne das eine Blech hier fertigen, das geht relativ easy. Und das ist ja nur ein Stehblech. Und da muss ich halt jetzt mal morgen die Batterie wegmachen und versuchen, wie ich das alles nach oben drücken kann, weil ich muss es ja nachher auch noch die Schweißnähte verschleifen. Aber das da hier neu reinmachen mit diesem Bodenblech, mit hinten ins Radlauf rein, das ist Kindergarten, das ist überhaupt gar kein Problem. Und der hat halt so eine blöde Form, ich weiß gar nicht, warum die so eine Form gegeben haben. Aber das geht relativ gut, indem wir haben ja noch hier stabiles Material, indem wir das Blech ein bisschen warm machen mit dem Föhn und danach mit den Klammern hier ansetzen und dann mit dem Hammer treiben, ja, auf diesem Blech, wo noch da drauf ist. Erst wenn unser Blech zu 100% passt, trennen wir dieses Blech raus. Davor wird nichts rausgetrennt. Ja? Wenn ihr davor irgendwas raustrennt, glaubt mir, ihr kriegt es danach nicht mehr hin. Ja? Die Spezialisten unter euch bestimmt. Ja, aber ich meine, ich mache ja auch Videos für Leute, die denken, die können sowas selber in der Garage machen. Aber ich sag's euch, entweder müsst ihr die Videos gut studieren, ja, weil hier könnt ihr auch ein bisschen Maße entnehmen. Ja? Also ich gehe ein bisschen ins Detail. Und wer jemand nett ist, dann kann ich dem vielleicht auch so Bilder von den Schablonen machen, die was wir jetzt zur Seite legen werden und beschriften werden. Und dass wir die immer parat haben, dass wir jetzt die immer auf Lager haben. Das Ding ist, ich habe jetzt einen T4 gemacht als Referenz, weil wir auch sehr viele Anfragen haben und in der Zukunft auch T4 viel kommen werden. Also ich sehe bei den T4-Bussen auf jeden Fall eine Zukunft. Und wenn wir da natürlich jetzt eine Referenz haben, erstens, dass wir die gut schweißen können. Zweitens, wir wissen jetzt beim Angebot machen, worauf wir achten müssen und wie lange wir für was brauchen, was dabei kaputt geht. Und dafür kann ich bessere Kalkulationsarbeiten machen. Und wir haben natürlich die Nische, dass wir Ersatzteile auch verkaufen können. Jetzt gerade Reparaturbleche. Das Thema gehen wir bald an. Und die speziellen Bleche, die wir was nicht bekommen tun, könnte sein, dass wir die nachahmen können mit Handarbeit und dann an den Kunden rausschicken können. Wobei ich denke, wir machen das dann nur für Gewerbetreibende und dass Gewerbetreibende dann von uns sowas beziehen können. Oder schreibt es in den Kommentaren, mir egal. Aber wenn jetzt jeder anfängt, da irgendwas reinzuschweißen, in der Hoffnung, dass er mit unserem Gerät, also mit unseren Blechen das machen kann und später verzweifelt, dann heißt es, oh, die Bleche passen scheiße und ging nicht und tut nicht. Ich will da gar keinen Shitstorm haben. Es muss schon jemand haben, der mal ein Schweißgerät in der Hand hatte, der versteht das dann auch relativ easy und kann das schnell umsetzen. In diesem Sinne, da gibt es noch 1, 2 Videos, könnte ich noch darauf klatschen. Es kommt jetzt drauf an, was ihr da haben wollt. Ich meine, ihr müsst hier kommentieren und ihr müsst da auch liken, dass der Algorithmus so ein bisschen seinen Weg findet. Und wenn ihr jetzt sagen tut, macht bitte auch noch Video, wie wir hier das Lackieren für das Lackieren vorbereiten. Und dann machen wir das. Ja, dann nehmen wir uns die Zeit. Aber ich finde, das Interessanteste bei diesem Fahrzeug ist erstmal Karosserie, weil lackieren so kann eigentlich jeder. Ja, das ist Pipifax. Das, wo wirklich Knochenarbeit ist, ist diese Arbeit hier. Ja. Das ist nicht Geschenkspapier, sondern 1,3 mm Blech. Glaub mir, abends tun die Finger weh und das ist nicht so einfach. Aber für jeden machbar. In diesem Sinne, es wird zu langweilig jetzt. Ich wünsche euch einen schönen Tag, schönes Wochenende auf jeden Fall. Genießt es. Das nächste Video kommt am Montag. Und ob es jetzt von dem T4 ist oder vom E32, die Übergabe, lasst euch überraschen.